Ja, hallo. Ja, nachdem wir jetzt hier die waggenden Dinger hatten, Wagen-Items, haben wir jetzt mal geguckt, wie das denn wohl mit dem Feuer machen geht. Und haben da so ein bisschen was rausgefunden und wollten euch das jetzt mal zeigen. Ganz genau. Also, man geht mit einer Axt an einen Baum ran, dann steht da Chop Firewood. Wenn man den mit F dann bestätigt, dann haut er so ein bisschen den Baum. Ich kann das gerade nicht mehr Irgendwann. vorführen, weil meine Axt ruiniert ist. Geht das dann nicht mehr? Steht dann unten, der Axe is ruined. Irgendwann fällt dieser Baum dann um. Und dann steht da, I have chopped some firewood. Kurz zur Erklärung zum Fireplace Kit. Man braucht einen Splint, also einen Wooden Stick, und ein Rack, also ein Bandage als Fireplace Kit. Da kann man dann den Fireplace Kit craften und auf den Boden legen. Dann sieht das so aus wie hier. Man kann jetzt übrigens auch Bäume klein hacken. Und dann findet man etliche von diesen Wooden Stick. Man braucht also nicht mehr endlos lange zu suchen, um jemandem einen Wooden Stick zu suchen, der das Bein gebrochen hat. Dazu kommt, man kann diese Wooden Sticks jetzt auch In die Hand. stapeln. Bis zu 4 Stück kann man stapeln. Und dementsprechend kann man sie auch 4-mal benutzen. Und da kommt der Prime. Mal so ein Stück Holz für euch mitgebracht. Das legt man dann jetzt einfach mal erstmal hier ab. Oder ins Inventar. Das Inventar ist immer schwierig, weil das nicht richtig funktioniert, glaube ich. Dann nimmt man das Fireplace Kit, legt es auf den Boden und zieht dieses Firewood da rein. Und dann hat man das da drin. So. Und jetzt einfach auf das Ding gucken. So, wenn man jetzt scrollt, steht da Detached Firewood. Wäre natürlich doof, weil dann hat man es ja wieder weg. Man muss die Streichhölzer in die Hand nehmen und dann auf Ignite gehen. Was so viel bedeutet wie entzünden. Und dann hat man ein wunderschönes Feuer. Das sieht echt super geil Dann aus. haben wir ein bisschen Feuer. Leider kann man da irgendwie die ganzen Cooking-Sachen nicht drauf platzieren. Was Ja, ich habe doch eine Dose drauf gemacht. Ach, du hast eine Dose direkt reingelegt. Du Ja. bist ja ein krasser Typ. Man muss dann warten irgendwie, bis das rot ist. Und wenn das rot ist, kann man es essen. Dann ist es schön warm. Genau, es kann aber auch irgendwie verbrennen, habe ich gehört. Ja, genau. Das ist aber schön. Schade, einen Gaskanister kann ich nicht reinmachen. Genau das gleiche habe ich gemacht. Ja, ich hoffe, das hat euch einen kleinen Einblick gegeben in die Feuerstellen. Wenn man jetzt noch einen Stein dazu baut, dann kann man einen Improved Fireplace bauen. Also es sieht aus wie ein kleiner Ofen. Gut, das war's schon. Haut rein und tschüss.